So, Julius, das ist wieder ein Videoclip. Ja, ja, weil der Michael ja auch alle in Deutschland gequält hat. Dann muss ich euch jetzt hier quälen. Zeig mir mal das tolle Feuer. Ja, das ist drauf. Wieder neidisch. Deswegen habe ich es ja gemacht, weil dein Vater geschrieben hat, Julius freut sich darauf, vor dem Kamin zu sitzen. Jetzt sitzt der Julius, er liegt vor dem Kamin. Und Inga quält unsere Hunde. Mit Ohrenbiegen. Aber die lieben das. Und hier unten liegt unsere Große und macht das Spielzeug kaputt. Hörst du es reißen? Nida, muss das sein? Oh, die hat sogar was auf dem Gesicht. Von der Füllung. Nida. So, bei uns rieselt leider nicht leise der Schnee, aber es knackt das Kaminfeuer.